Also heute geht es um das Thema, wie kann man die Stimme von Gott hören? Und aus dem Grund, weil wir haben alles vielleicht so Sachen in unserem Leben wie Süchte, Gewohnheiten, Dinge, die wir nicht genau wissen, warum habe ich das immer noch? Und es ist gut zu wissen, dass Gott uns eben auch einen geistlichen Einblick gibt in gewisse Dinge. Warum ist das so in meinem Leben? Was sind die Wurzeln? Und wenn du weißt, was sind die Wurzeln, was sind die Ursprünge, dann kann man das auch im Gebet lösen. Und dann kann man eben auch erleben, dass man plötzlich in Bereichen, wo man nie frei geworden ist, plötzlich an der Freiheit leben kann. Und darum ist die Stimme Gottes hören wichtig zu wissen, wieso mache ich, was ich mache. Und Gott wird uns Dinge aufzeigen in unserem Leben. Ich freue mich jetzt in die Halle live zu gehen in Zürich. So, ihr Lieben, heute geht es um das Thema, so spricht Gott zu mir. Und ich möchte darüber sprechen, wie kann Gott zu uns sprechen. Und es hat mit dem zu tun, weil wir haben eine Serie angefangen, wie es darum geht, wie können wir die Sohnschaft und die Tochterschaft Gottes so richtig einnehmen. Wie können wir die Sklavenmentalität hinter uns lassen. Wie können wir Süchte, Gewohnheiten, Möderli, wo wir haben, in unserem Leben loshaben. Und ich habe euch gefragt, wer von euch sagt, er ist perfekt happy und keine Hand ging hoch. Das heißt, wir alle sind im gleichen Boot. Wir alle haben Potenzial, Jesus Christus ähnlicher zu werden. Es gibt ein Bild, das mich seit Kind fasziniert, und zwar die Pinguine. Weil die müssen nicht einkaufen gehen, die müssen auch nicht duschen gehen. Und Pinguine, die sehen aus meiner Perspektive alle gleich aus. Oder einmal Pingu, alle Pingu. Und hast du gewusst, wenn die Pinguine zusammenkommen, wenn 1 Million Pingus da sind, und das kleine Pingu-Mädchen verläuft sich in der Masse, würde ich sagen, alles sieht gleich aus. Wenn in 1 Million Pingus das kleine Pingu-Mädchen ruft der Mami, hast du gewusst, dass aus 1 Million die Mutter die Stimme der Tochter hört. Und du bist eine Person von 8 Milliarden Menschen. Wenn du deine Stimme irgendwo im Nirgendwo erhebst, hört Gott deine Stimme. Obwohl ich finde, wir sehen alle gleich aus. Also ich ein bisschen mehr wie du. Und das ist so krass, du hast einen Gott, der auf unsere Gebete, auf unsere Schreie eingeht. Dann sagst du, aber Leo, ich schreie schon seit 20 Jahren und meine Stimme ist schon bald am Ende. Nur weil Gott nicht sofort etwas erhört, ist das nicht eine Ablehnung. Sondern Durchbrüche haben oft zu tun mit dir, aber auch mit den Umständen, wo Gott dich gesetzt hat. Und ich finde es so schön, es gibt keine Geschichte in der Bibel, wo Frauen, wo Männer zu Gott geschrien haben und Gott hat gesagt, ich habe keine Zeit, ich habe noch andere Dinge zu tun, du bist unwichtig. Bei jeder Person blieb Jesus, halt, stopp. Es gab einen Dialog und Jesus machte ein Wunder und das Leben war von da an immer anders. Wenn du schreist in deiner Not für deine Kinder, für deinen Sohn, für deinen Mann, für deine Frau, für dein Land, für deine Nation, für deine Small Group, ich möchte dir sagen, Gott hört aus den Milliarden von Stimmen deinen Schrei. Und Gott wird niemals an dir vorbeigehen. Ich habe gestern eine Geschichte gehört, am Samstag im Tram, da war jemand mit uns im Tram, per Zufall, und gesagt, bist du nicht Leo Bicker? Ja, so ist er. Und wir fragen sie, warum kommst du in das ICF? Und sie sagte, vor ungefähr 1,5 Jahren, hat ein Mensch sie eingeladen in die Church und sie hatte keine Ahnung von Church, keine Ahnung von Jesus. Sie saß hier, wie vielleicht heute Morgen in Microchurch auch Leute zum allerersten Mal. Du bist mega, auf eine Sache bist du mega nervös, weil du hast keine Angst, das geht ab. Und auf der anderen Seite bist du total fasziniert, weil du spürst hier etwas, was du noch nie gesehen hast. Und der Frau wurde bewusst in einer Celebration, dass sie braucht Jesus. Und das kann niemand von uns machen. Niemand von uns kann den Leuten erklären, die Bibel sagt, das Kreuz ist für die Menschen eine Lachnummer, eine Torheit. Das macht keinen Sinn. Aber die gläubig geworden sind, ändert das Leben nicht ein bisschen, es ändert alles. Weil wir bleiben nicht hier stehen. In der Bibel gibt es Jakob, es gibt den Saulus und es gibt den Simon. Und als Jakob eine Begegnung mit Gott hatte und als Saulus eine Begegnung mit Gott hatte und als Simon eine Begegnung mit Gott hatten, ist nicht so, du bleibst hier stehen und sagst, alle meine Sünden sind vergeben. Das ist nur die eine Seite vom Evangelium. Und viele von uns bleiben hier stehen, alle meine Sünden sind vergeben, kommen in den Himmel und man lebt weiter wie normal. Aber man geht durch das Kreuz hindurch und wenn du durchgehst, das Alte ist vergangen, siehe, es wird was Neues. Von Jakob änderte Gott seinen Namen in Israel. Von Saulus zu Paulus, vom Simon zu Petrus und plötzlich nennt dich Gott nicht mehr Jakob, Simon, Saulus, sondern ein Sohn und eine
Tochter Gottes. Das ist ein Riesenunterschied. Das heißt, für uns ist das Thema Sünde erledigt, weil Sünde heißt, ich habe das Ziel verfehlt. Nein, wir haben Jesus eingeladen. Und jetzt sagen Leute, hast du den Spruch schon mal gehört? 100%. Ja, du kannst gut reden. Du hast eine reiche Familie. Und wenn es dir total beschissen geht, dann werden die Eltern Finanzen nachschieben. Hast du den Spruch schon mal gehört, gedacht oder gesagt? Darf ich euch alle liebevoll erinnern, ihr alle habt gut reden. Ihr habt einen Vater im Himmel, dem gehört alles. Und wenn du in der Patsche bist, dann schiebt Gott nach. Das ist unsere Perspektive. Ist irgendjemand von euch happy about it? Yes. Come on. Logisch, schiebt Gott nicht immer so nach, wie es gerne hätte, aber wie es am allerbesten ist. Und wir sind Söhne und Tochter Gottes und das gemeine Perfide, wir fallen andauernd in diese Sklavenmentalität von Minderwert, von Armut. Wir werden gesetzlich, wir werden richtend über andere Dinge. Ich habe einen Mann getroffen, sage jetzt nicht wer, nicht hier, aber in der Nähe. Hat gesagt, warum unterschreibst du Bücher? Wieso signierst du Bücher? Es geht gar nicht um dich, sagt, da steht mein Name auch drauf. Dann habe ich gesagt, mich verletzt alleine deine scheiß gesetzliche, religiöse Art. Weil den Satz, der ich draufschreibe, hast mich gar nicht gefragt, was schreibe ich rein. Ich schreibe einen prophetischen Satz für Menschen rein, du hast keine Ahnung, was das macht mit den Leuten. Wir haben so oft diesen scheiß religiösen Sklavengeist in uns, dass wir oft so klein und so kleinkariert denken. Und es ist so gemein und so perfid. Söhne und Töchter Gottes denken groß, leben groß, beten groß und träumen groß. Come on! Alles andere kommt nicht in die Tüte. Sklaven sagen, ja, ich muss sündigen. Ich muss. Ein Sohn und Tochter sagt, ich darf und ich will nicht mehr müssen. Weil ich bin frei in Jesus. Und nehmt euch mit, man kommt zum Glauben, man geht durch das Kreuz hindurch. Jesus ändert unseren Namen, wie den Jakob in Israel, Simon in Petrus, Saulus in Paulus. Und dann merkt man plötzlich, oh, eine Güte, ich habe zwar Ägypten verlassen, aber Ägypten hat mich nicht verlassen. Ich habe die alte Welt verlassen, aber es gibt noch Eigenschaften von der alten Welt in mir. Und die Bibel sagt, der Fluch ist am Kreuz zerbrochen und der Schuldschein für immer zerrissen. Wenn der Sohn Gottes frei macht, bist du frei. Das Problem ist, liebe Leute, Gott sagte zum Volk Gottes, ich habe euch das Land gegeben. Sie hatten es noch gar nicht. Es war noch besetzt. Und Jesus sagt, ich habe euch das neue Leben gegeben. Jetzt müssen wir es einnehmen, das heißt, der Geist der Angst und der Ablehnung und der Minderwertigkeit und der Stolz, das müssen wir in der Wurzel beheben, damit oben die Früchte neu werden. Du merkst, wir machen uns Gedanken unserer Church in der Seelsorge, warum ist mein Verhalten hat zu tun mit Sachen ganz tief in meinen Wurzeln. Und wenn du das beginnst zu merken, wirst du Land einnehmen in deinem Leben, eins nach dem anderen. Jemand sagte zu mir, aber Leo, mein Vater hat den Hund gekickt und diese Aggression von Kicken ist auch in mir. Mit anderen Worten, dein Vater ist schuld. Ist immer einfach, du findest immer einen Sündenbock. Ist es nicht der Vater, dann ist es noch deine Mutter. Und ist es nicht die Mutter, dann ist es wer auch immer. Oder zum Beispiel sagt jemand, ich habe zum Beispiel ein Problem, hast du gewusst, mein Name ist Bigger. Das war ein Problem. Wenn du E-Mails verschickst, nicht jedes von meinen E-Mailen kommt an, weil gewisse Leute beim Namen Bigger, in der pornografischen Dings heißt Bigger the Better, haben Leute einen Spam gemacht. Viele meiner E-Mails kommen nicht an, weil mein Name ist nicht vorteilhaft in gewissen Punkten. Das heißt, ich habe das Vertrauen verloren in E-Mails, darum schreibe ich euch immer direkt eine Antwort, damit es sicher ankommt. Das heißt, du hast Dinge in deinem Leben erlebt, wo ganz unten tief etwas ist, wo du merkst, Jesus hat frei gemacht. Ich muss nicht mehr sündigen und dennoch habe ich Eigenschaften in mir, die sind crazy. Ein Mann hat mich gesagt, vor ein paar Tagen habe ich getroffen und gesagt, jetzt war ich 10 Jahre frei von meiner Sucht. 10 Jahre. Warum in aller Welt falle ich als ein Sohn Gottes wieder zurück in mein altes Muster? Und meine Antwort ist immer, schau nochmals hin in dein Wurzelstehen, aber wichtig ist, steh auf.
Richte deine Krone und sag deiner Sünde, das ist nicht mehr mein Leben, weil Gott hat mich frei gemacht. So proklamiere deine Zukunft. Nur weil ein Fußballteam einmal in der Champions League ein Spiel verliert, heißt noch lange nicht, du bist nicht mehr zu oberst in der Tabelle. Es kann immer ein Ausrutscher gehen, aber dann steht man auf, man richtet die Krone und man geht wieder nach vorne. Also nehme ich mit, wir gehen durch das Kreuz hindurch, wir sind nicht mehr gleich, Söhne und Töchter Gottes. Und dann ist es wichtig zu überlegen, wo gibt es in meinen Wurzeln Dinge, die ich erlebt habe, ohne ihm die Schuld zu geben, und meine Früchte sind offensichtlich nicht gesund. Und jetzt ist es wichtig, dass du die Stimme Gottes hörst. Wenn wir Coaching machen, sagen wir immer, lasst uns zum Thron Gottes gehen. Aber ich glaube, der beste Coach in deinem Leben ist immer noch Jesus. Er sieht weiter, er weiß mehr als du und ich. Und Jesus ist die absolut beste Grad, den wir haben. Ich habe einen aufgeschrieben, was ist der Zweck vom Reden von Gott? Vielleicht siehst du auf der Wand. Es gibt verschiedene Zwecke vom Reden von Gott. Es kann sein, dass Gott dir in schwierigen Zeiten dich vorbereitet. Er erklärt dir den Weg, er stärkt, ermutigt, er tröstet dich, er zeigt, wie liebevoll er sich um andere Menschen kümmert. Es kann sein, dass deine Vertiefung zu ihm wird vertieft, aber manchmal redet Gott auch für meine Heiligung und Reinigung. Und das ist wichtig, dass Gott zu dir sprechen kann und sagt, hey, halt, stopp, das geht nicht mehr, sondern du hast mehr Potenzial. Und das Reden von Gott möchte ich heute einseitig beleuchten, ist mir wichtig. Man tut immer in einer Predigt, man beleuchtet etwas einsichtig, ohne alles zu erklären. Und man kann in einer halben Stunde nicht alles erklären. Ich rede heute darüber, wie kannst du die Stimme Gottes hören, wenn Gott dir Dinge offenbart, wo Gott dir sagt, du hast in deiner Wurzel Dinge erlebt, die musst du lösen und dann werden deine Früchte wieder wunderbar. Ich möchte ganz am Anfang so ein paar Basic-Sachen hinlegen, weil die meisten sagen, ich höre Jesus gerne sofort, wenn er das sagt, was ich hören will. Die Stimme von Jesus zu hören ist das Normalste, was es gibt. Weil du hörst deiner Frau auch zu, im Normalfall. Deinem Mann, deinen Kindern. Und der erste Punkt ist, du musst einen Termin festlegen in deiner Agenda. Der wichtigste Termin ist nicht der Zahnarzt. Hast du jeden Tag. Es hört sich ein bisschen banal an. Und es muss auch die beste Zeit sein. Es muss nicht ein Moment sein, wo du müde bist, sondern wann bist du am meisten fit in einem Tag? Gib das Beste von deiner Zeit dem, der Wunder und Zeichen bewirken kann. Smartphone berührt deine Seele, aber wird dich nicht heilen. Und ich möchte euch 2 Bibeltexte vorlesen, 2. Mose 19, Vers 10 und 11. Da sagt Gott zum Volk, geh nun wieder zurück. Die Israeliten sollen sich heute und morgen darauf vorbereiten, mir zu begegnen. Sie sollen ihre Kleider waschen und sich am 3. Tag bereithalten. Denn an diesem Tag werde ich vor allen Augen auf den Berg Sinai herabkommen. Also Gott sagt, wenn man sich nicht vorbereitet, wenn du dich nicht vorbereitest, einen Ort schaffst, wirst du die Stimme von Gott auch nicht so gut hören. Vers 19, das Horn ertönte immer lauter. Moses redete und Gott antwortete. Reden und Antworten ist in der Bibel völlig normal. Also du hast eine Frage und Gott antwortet. Und ich möchte euch etwas ganz, ganz Einfaches erklären. Ihr sitzt heute alle hier. Auch in der Microchurch, du sitzt irgendwo in einer Wohnung, in einem Raum. Online, du schaust zu und denkst, oh, ist einfach so. Habt ihr gewusst, dass die Gegenwart Gottes heute Morgen nicht nur da ist, weil wegen der Worship und wegen meinen Predigten. Bevor ihr kamt heute Morgen, ich habe es gesehen, rennend vom Tram, Parkplatz gesucht für den Ferrari, wo ist der beste Parkplatz. Ich habe es beobachtet, habt ihr gewusst, bevor ihr kamt, waren Hunderte von Menschen in diesem Saal und haben euch vorbereitet, dass wenn ihr kommt, der Himmel ist offen. Ich habe es gefilmt letzte Woche, weil ich schaue mich so großen Augen an und denke, oh, will der blöffen? Ich sage, die Atmosphäre ist nicht per Zufall so, sondern Menschen haben in der unsichtbaren, als noch niemand da war, den Boden vorbereitet. Hier ist ein Bild vom letzten Sonntag, das machen wir jeden Sonntag, 1 Stunde vor 9:30 Uhr. Das ist das Bild hier on stage.
Jesus, ich danke vielmals für jede Person, die heute einfach... Die Schweizer. Hey Leute, da wo du sitzt, wurde schon gebetet. Und oft denken wir können sagen, ja, 9:30, ja, Kinderteam ist noch nicht da, wart mit deinen Kindern. Die Kaffeemaschine muss noch Wasser holen. Leute, wenn du Gott begegnen willst, dann brauchst du eine Vorbereitung. Can you hear me? Und ich frage mich, zeig mir deine Agenda. Zeig mir deine Agenda. Das ist ganz ein einfaches Leadership. Zeig mir deine Agenda und sag dir auch, wie hungrig du für die Sache Gottes bist. Gott greift, auch wenn du ein Jahr lang nicht betest, du hast ein Problem, sagt Gott nicht, ja, jetzt musst du auch nicht mehr kommen. Nee, so ist Gott nicht, aber wir sind so. Aber ich möchte sagen, wenn du Gottes Stimme hören willst, und Leute sagen, wieso höre ich andauernd die Stimme von Gott? Ganz einfach. Ein Mann sagte zu mir, vor 2 Wochen habe ich beim Wandern habe ich ihn getroffen, oder er mich. Er hat gesagt, ich fahre jeden Tag mit dem Zug, geht Ohrenstöpsel rein und ich schlage die Bibel auf und niemand kann mich in einer halben Stunde stressen, weil im Zug ist mein Ort, wo ich Gott begegne. Da habe ich gesagt, aber wenn die Worship-Musik läuft, singe nicht, weil Leute hören nicht die Musik. Zweitens, sei still und bete an. Und das ist der Punkt. Josaphat war in einem Krieg, umgeben von Mächten und hat gewusst, er wird verlieren. Du hörst andauernd in der Kirche, lass Gott kämpfen und denkst, so ein Blödsinn. Geistliche Dinge kann man nur geistlich lösen. So Gott sagt zum Joshua, die waren Game Over, aber es ist nicht an euch, dort zu kämpfen. Wow. Trete nur hin und bleibt stehen. Und seht, die Rettung des Herrn wird mit euch kommen. Wenn ich ruhig werde an meinem Ort am Morgen, sage Jesus, da bin ich, der Leo. Weißt du, was passiert? Meine Gedanken sind überall. Oh, E-Mail, oh, Telegram, oh, der Michi muss noch schreiben. Oh, meine Frau, habe ich gesagt, ich brauche Mittag Reis. Und wenn ich ruhig werde, kommen mir alle Dinge in den Sinn, aber nur nicht Jesus. Und ich sage mir, Jesus, ich finde dich nicht. Wo bist du jetzt wieder? Machst du Versteckis? Komm nach vorne. Und wenn du ruhig wirst, wirst du merken, deine Seele geht überall hin. Josaphat war das Gleiche. Wenn du dir Sorgen machst, wirst du nicht beten. Aber wenn du betest, wirst du dir keine Sorgen machen. Und dann sagt Gott etwas ganz, ganz einfach im Vers 21. Josaphat beriet sich mit den Versammelten und stellte darauf an der Spitze des Heeres einige Sänger auf. Und das ist das Krasseste, wenn jemand sagt, was hast du ein Problem gelöst? Ganz, ganz einfach. Ich war still, habe nichts getan, habe vertraut, dann habe ich angefangen zu worshipen. Sagen Leute, hast du was geraucht? In Festgewanden stellten sie sich vor den Soldaten her und lobten den Herrn mit dem Lied, preisten den Herrn, denn seine Gnade hört niemals auf. Also, wenn du die Stimme von Gott hören willst, hol einen Ort, sei ruhig. Und wenn meine Gedanken überall gehen, ein ganz einfaches Tool, beginne zu worshipen. Also vor 4 Jahren, als Corona war, es war die schlimmste Season für mich ever. Es war nicht nur Corona, es war die Klimafrage, LGBTQ-Thema, künstliche Intelligenz ist da. Die letzten 4, 5 Jahre crazy für jeden Leiter, God bless you. Und meine Gedanken waren überall und ich habe Gott gesagt, komm doch auch nicht mehr draus, ich habe doch keine Ahnung mehr, ist das meine Wurzel, ist das ihm? Dann habe ich gemerkt, aha, eine Sache und die Sorgen gehen sofort weg. Such dir einen Worship-Song aus, der genau in deine Situation spricht. Und diesen Song habe ich 1000-mal gehört. Ich lasse euch spielen und der Song hat jetzt so ein, ihr werdet mir nicht Jesus stehlen, kommt mir nicht in die Tüte. Check out the song.
Liebe Leute, just give me Jesus, das ist theologisch absolut falsch. Weil Jesus wohnt in mir. Aber ich habe mich gefühlt, dass die Leute, die mir Jesus wegnehmen wegen Corona und den Maßnahmen und den LGBTQ und dem Klima und all diese Dinge, Leo, du musst das und hier und jenes. Und ich habe meinen Finger gehoben und gesagt, Jesus, ich brauche dich. Ich bin nicht bereit, dass Menschen mir den kindlichen, einfachen, ich bin ein Sohn und eine Tochter Gottes stellen, kommt mir nicht in die Tüte. Give me Jesus, give me Jesus. So, du merkst, ich hab diesen Titel 1000-mal gehört, ich übertreibe es nicht, ich habe das immer wieder gespult und gespult. Wenn du worshipst, dann sind all deine Sorgen auf einem Schlag weg. Es ist so. Wie kannst du Gott hören? Mach einen Platz. Und dann, wenn die Gedanken übergehen, du hast einen Song und du bist voll bei Jesus. Und ich bleibe ja da nicht stehen, weil der Teufel sagt, es ist vorbei. Nein, ich gehe durch das Kreuz hindurch und sage, nein. Even, auch wenn die Umstände nicht optimal sind, niemand wird mir Jesus stehlen. Theologisch nicht korrekt, das ist mir wichtig, dass ich sage, aber weil David hat ja auch gesagt, die Psalmen waren ja Worship-Lieder, Jesus schlag den Feinden alle Zähne aus, ist theologisch auch nicht korrekt. Spielt gar keine Rolle, die Emotionen müssen raus. Dann, ich komme jetzt zum Punkt. Hör zu und schreibe auf. David sagte, ich habe alle Einzelheiten so aufgeschrieben, wie sie mir der Herr gegeben hatte. Habakuk 2, Vers 2. Der Herr sprach zu mir, was ich dir in einer Vision sage, schreibe in deutlicher Schrift auf Tafeln nieder, jeder vorübergeht, soll es lesen können. Also, wie kann ich herausfinden, warum falle ich wieder in Süchte? Oder warum bekommen wir kein Kind? Warum bekomme ich nicht diesen Job? Wieso bin ich noch immer Single? Oder wieso werde ich nicht gesund? Oder warum komme ich nicht los von meinem Stolz und Wut und Minderwert? Das ist eine wichtige Frage. Es gibt eine ganz, ganz einfache Übung, wie man die Stimme von Gott hören kann. Erstens, schreibe deine Gebetsanliegen auf. Also nimm dir ein Blatt Papier und schreib dein Anliegen auf. Und zum Beispiel beginnst da mit Leo. Nimm ein ganz praktisches Beispiel. Ich sage zu Gott, warum werde ich jähzornig? Das habe ich ab und zu. Da flippe ich aus und wer in der Nähe ist tot. Wieso werde ich jähzornig? Und du schreibst dein Gebetsanliegen auf und deine Schrift muss nicht schön sein, weil Gott kann es lesen. Und wenn nicht, kannst du es ihm diktieren. Dann ist wichtig, du stellst Jesus eine Frage. Stelle Jesus eine Frage. Warum, Jesus, werde ich jähzornig? Das kannst du da gut einfach hören auf Jesus. Was würde Jesus sagen? Und ich habe ein paar ganz einfache Fragen aufgeschrieben auf der LED-Wand, die man Jesus stellen kann. Man kann sagen zum Beispiel, was denkst du über die Situation? Wie kannst du mir dabei helfen? Was tust du in dem Moment? Und was ist auf deinem Herzen? Du merkst, du gehst in einen Dialog rein. Und wenn du gelernt hast, auf die Stimme von Gott zu hören, wenn du die Zweifel machst, beginnst zu worshipen, ist das ein einfacher Dialog. Dann hörst du auf deine innere Stimme. Jetzt sagen Leute, also meine innere Stimme? Also, keine Ahnung, wie viele Stimmen ich in mir habe. Wie kann man unterscheiden, ist etwas von Jesus oder von dem Teufel? Die Stimme Gottes, habt ihr es aufgeschrieben, bringt immer Frieden. Es bringt immer Ordnung und immer Klarheit. Es ist sanft, respektiert unsere Grenzen. Es gibt immer Hoffnung. Liebe, Annahme, vergibt und schafft was Neues. Jesus sagt nicht, ich hatte das schon 100-mal gesagt, ich habe sowas von genug. Ich weiß nicht, wieso er so gnädig ist und gütig ist, aber Gott sagt nicht, jetzt kommst du schon wieder. Er sagt, danke, kommst du schon wieder. Du merkst, die Stimme Gottes ist dermaßen freisetzend. Der Teufel kann es aufnehmen. Der macht Angst. Ich schaffe es wieder nicht. Er klagt an und lügt.
Sagt, alle anderen machen das auch. Er verführt dich zur Sünde. Es ist immer Macht in deinen Gedanken. Es ist immer ein riesen Durcheinander und Verwirrung. Er lehnt dich ab, verdammt dich, er hasst dich, bringt Schmerzen und verwundet dich. Ein ganz einfaches Bild ist, wenn Jesus mir etwas offenbart in meiner Wurzel, dann macht Jesus so. Er zeigt mir das und es tut weh. Und dann sagt Jesus, nimm meine Hand. Wir gehen da durch. Der Teufel sagt, du hast ein Problem. Und du wirst es nicht hinkriegen. Der Finger ist immer krass. Also mach einen Dialog. Leo, warum werde ich immer jähzornig? Jesus sagt zu mir, weil es dich triggert. Weil triggert. Es triggert in mir, was Leute sagen. Dann sage ich, Jesus, das ist so richtig, weil ich habe immer, bist du bereit? Recht. Immer. Jesus, es triggert mich, weil ich habe immer Recht. Wer kennt das? Wer glaubt, Leute kennen, die so sind? Kennst du das? Dann sagt Jesus, interessant. Aber es ist ja nicht immer. Es triggert dich ja nicht immer. Und sagst, aha, stimmt. Wieso triggert mich dann nicht alles? Dann sage ich zu Jesus, ja, es kommt auf meine Balance an. Balance. Und dann sagt Jesus, also was meinst du mit dem? Dann sage ich, ja, also, du nicht schwierig. Du weißt genau, was ich meine. Und dann merke ich, Balance, wann bin ich dann nicht in Balance? Dann denke ich, ja, wann? Und du merkst das. Und manchmal hörst du diesen Dialog auf, weil du ein paar Tage darüber nachdenkst. Glücklich ist der, der das machen kann in einem Mal. Aber manchmal stoppst du hier und merkst, die Frage bringt dich dann zu einer Antwort. Und das war meine Frage gewesen, wieso werde ich jähzornig? Jesus hat gesagt, es triggert dich Dinge und ich habe gesagt, ich habe immer recht. Das ist meine Perspektive. Jesus sagt, aber es triggert dich nicht immer. Ich sage, ja, es kommt auf meinen Tag drauf an, auf meine Balance. Was meinst du mit dem? Und dann habe ich gemerkt, stimmt. Immer, wenn ich auf einer Worship-Tour oder was auch immer bin, ich komme nach Hause mit mega vielen Geschichten, dann bin ich so richtig so dünnhäutig. Und wenn ich dünnhäutig bin, dann kommt bei mir so etwas hervor, wo ich dann Recht haben will. Und dann kommt die Frage, wenn ich dann dünnhäutig bin, was mache ich dann an dem Tag, wo ich dünnhäutig bin? Merkst du? Und dann geht es weiter und weiter und weiter. Und ich möchte jetzt euch nicht verraten, was mein Punkt gewesen ist. Das ist mir zu persönlich, möchte ich bewusst sagen. Weil ihr wisst ja von mir schon alles. 1,68 Meter groß. Meine Schuhgröße ist 40. In guten wie in schlechten Tagen, das hat sich nicht geändert. Und mein Gewicht ist wie der Mond, nimmt er zu, nimmt er auch zu, nimmt er ab, dann soll er doch. Aber dieser Dialog, ich möchte euch einladen, diesen Dialog zu machen. Weil dieser Dialog hilft dir ganz einfach, dich zu reflektieren. Und dieser Jähzorn ist bei mir hier eine Wurzel. Und das hat Früchte. Und als ich ungefähr vor 2 Jahren entdeckt habe, warum werde ich jähzornig mit diesem Dialog, der beginnt völlig ehrlich und dann irgendwie bist du plötzlich bei einer Antwort. Und wenn du die Lösung hast, die Wurzel kann man ganz einfach ziehen. Ich kann sagen, ich löse mich im Namen von Jesus, von dem, und du musst wissen, von was. Und wenn du dann gelöst hast, ist es wichtig, dass du eine Strategie bekommst. Wie kann man das konkret jetzt auch etablieren, dass du frei bleibst? Weil frei bleiben ist auch etwas, was man etabliert. Und ich schaue heute zurück bei diesem Wort Jähzorn und denke, interessant, er hat schon lange nicht mehr angeklopft. Und plötzlich siehst du bei anderen Menschen und denkst so, krass, Mann.
Das ist ja für die Umwelt eine Katastrophe. Und ich möchte sagen, dieser Dialog hilft mir. Das ist eine Art, wo es hilft, in einen Dialog zu kommen. Und wenn du merkst, am Montag, du bleibst bei Frage Nummer 3 stehen, dann kaue diese Frage für 3-4 Tage. Und du wirst mit Jesus an einen Punkt kommen, wo er dir eine Offenbarung gibt. Ich möchte enden mit einem Gebet. Und ich habe diese Woche so schlecht geschlafen für diese Predigt. Und es ist für mich so eine ABC-Predigt. Und ich habe zu Gott immer gesagt, wieso schlafe ich so schlecht? Ich habe alles gedreht und gewendet, oben, unten, links und rechts. Weil ich einfach merke, es gibt viele von uns, ihr habt resigniert. Ihr habt aufgegeben. Du weißt, wer rastet, der rostet. Und irgendwann sagst du, ich bin halt so. Aber ich habe ja 8 gute Eigenschaften. Also 8:1, come on. Und ich glaube wirklich, es ist ein Kampf in dir, weil du, wenn du ehrlich bist, dass gewisse Dinge sind seit 30 Jahren da. Du hast aufgegeben, aufgehört, in dieser Spannung zu leben. Und ich möchte dir sagen, lass dir diesen kindlichen Glauben nicht rauben. Das dir gehört der Himmel. Und der Sohn Gottes hat mich frei gemacht und alles andere bin ich nicht bereit zu akzeptieren. Weil wir sind die Kirche. Du bist der Tempel, wo der Heilige Geist drin wohnt. Das musst du dir mal geben. Darum aus uns entstehen Wunder, Zeichen, Prophetie, Ermutigung, Korrektur und auch Fürbitte. Und ich möchte euch jetzt einladen, live, online und Microchurches aufzustehen. Und ich möchte jetzt dieses Blatt drehen. Und da ist ein Wort Du. Was möchtest du Jesus fragen? Und dann in den nächsten Augenblicken, du hörst, was sagt dir Jesus. Und weißt du, wieso ich das liebe? Weil unsere Botschaft im ICF ist nicht, ich habe noch nie gesagt, mach, was ich dir sage. Also würde ich mir manchmal wünschen. Wir, das ist mir mega wichtig, leiten immer auf Jesus. Du hast entschieden, Jesus nachzufolgen. Und eine Church-Familie ist eine Hilfe, an Jesus dran zu bleiben, nicht mehr und nicht weniger. Ich lade dich ein, deine Augen zu schließen. Vielleicht hast du es noch nie gemacht, aber stell Jesus einfach deine Frage. Es kann eine Warum-Frage sein, eine Wieso-Frage oder Wozu. Und jetzt hör auf das, was sagt dir Jesus? Und jetzt kannst du wieder eine Frage stellen. Wie würdest du das lösen? Ich lade dich ein, diesen Dialog jetzt einfach in deinen Gedanken zu machen. Und wenn du bei einem Satz stehen bleibst, dann bleib da stehen. Es ist kein Marathon, es geht darum, dass Gott zu dir uns spricht. Schön, dass du dabei warst. Ich hoffe, dass die Predigt dir geholfen hat und du viele Dinge auch für deinen Alltag umsetzen kannst. Wir würden wirklich gerne mehr von dir erfahren. Vielleicht hast du Fragen, was beschäftigt dich? Dann besuch uns doch auf unserer Homepage icf.ch/connect. Dort erfährst du auch, was uns als Community eigentlich ausmacht. Alles, was du hier siehst, hat zu tun. Viele Volunteers, sie haben ihre Talente investiert, ihre Zeit investiert. Auch ganz konkret Finanzen, weil ohne Finanzen ist das alles
das gar nicht möglich. Ja, und das hier ist unsere Einladung an dich, Teil von diesem Großen zu werden, was Gott tut, auch mit deinen Finanzen, weil es ist so viel Technik, es sind so viele Investments, die wir machen, dass das alles möglich ist. Und mit deinen Finanzen kannst du da einen Unterschied machen. Und noch eine kleine Sache, abonniert den Kanal, macht einen Daumen hoch, schreibt was in den Kommentar rein, weil es wird uns helfen, dass Leute plötzlich von dieser Sendung hören, weil wir wollen ja die beste Botschaft rausbringen an Menschen, die noch nie von diesem Gott gehört haben. Also, bis zum nächsten Mal.